In diesem Video siehst du im Zeitraffer, wie wir unsere zweite Ebene in unserer Großraumgarage eingebaut haben. Die zweite Ebene hat eine Breite von 3,40 Meter und eine Länge von 2,50 Meter. Die Endhöhe ist ebenfalls 2,50 Meter. Wir haben uns bei der Grundkonstruktion für Konstruktionsvollholz in der Qualität SI entschieden. Die 4 Füße sind 100 x 100 und die restlichen Balken oben drüber sind 80 x 160. Die USB-Platten haben eine Stärke von 22 mm. Wir haben uns für eine winkellose Konstruktion entschieden und die Balken untereinander verschraubt, die USB-Platten natürlich auch verschraubt und am Schluss die vorderen 2 Stützen noch mit Anker in der Wand befestigt, um ein Umkippen zu vermeiden. Viel Spaß beim Zeitraffer!